Also ich heiße Carol Werner, ich bin 24 und ich bin Studentin hier in Straßburg auf der Universität. Ich bin Doktorandin, das heißt, dass ich jetzt eine Doktorarbeit schreibe in der Dialektologie im Bereich von der historischen Soziolinguistik. Das heißt, ich versuche zu schauen, was passiert im Laufe der Geschichte mit der Sprache. Das heißt, die Beziehung zwischen der Sprache und der Gesellschaft. Oh. Elsässisch kann man schreiben. Es gibt viele Texte auf Elsässisch. Der erste aus dem 8. oder 9. Jahrhundert von Ottfried von Weißenburg, ein Mönch in Wiesenburg, der hat das Evangelienbuch geschrieben. Und warum hat er das geschrieben? Also es ist ein Mönch gewesen. Er hat seinem Bischof, dem Erzbischof, geschrieben: Herr Bischof, das Latinische, das Griechische, das ist schön für Gott zu loben, aber wir kennen es auch auf Fränkisch und es gibt keinen Grund, dass das Fränkische nicht so gut und nicht so schön wird wie das Griechische oder das Latinische. Das Fränkische ist gerade so viel wert wie das Latinische und wie das Griechische für Gott zu loben. Die Hauptsache ist ja, dass der Lob vom Herz kommt und nicht von der Sprache. Je parle aussi français, mais j'écris aussi en français. Il y a des travaux qui ont été écrits sur Ottfried de Wissembourg. C'est pas mon sujet de thèse, bien sûr, mais je m'y intéresse quand même un petit peu parce que j'aime bien la linguistique historique, j'aime bien ce qu'on appelle la philologie. Ich habe meine Masterarbeit über Sebastian Brand geschrieben, über das Narrenschiff. Und ich habe die Sprache vom Narrenschiff mit dem hittischen Elsässischen verglichen. Das heisst, ich wollte zeigen, dass das Narrenschiff, dass man heute das Narrenschiff mit der hittischen elsässischen Sprache noch lesen kann und lesen muss. Denn manche riemen nicht auf Hochdeutsch, aber auf Elsässisch. Und wegen dem hat es vielleicht so der Brand geschrieben, denn es gibt so ein berühmtes Beispiel. Er hat die zwei Wörter Kind auf Hochdeutsch und Sünde riemen machen und er hat sie Kind K-I-N-T und Sünd S-U-N-D geschrieben. Und es gibt einen Forscher im 19. Jahrhundert, der heißt Friedrich Zahnke, der hat gesagt, nee, der Brand hat keine Goethe-Riemen machen. Zum Beispiel, er macht Kind auf Sünde riemen. Und der Zahnke ist nicht Elsässer geworden. Und da habe ich das gelesen und habe gedacht, ja, der Brand ist schon Straßburger geworden. Wenn man die zwei Wörter jetzt auf Elsässisch ausspricht, gibt es Kind und Sind und es riemt. Und das habe ich versucht mit den ganzen Riemen vom Narrenschiff. Das heisst, ich glaube, 6844 Vers. Also ich habe Germanistik studiert, so klassische Germanistik, das heißt Licence, Bachelor in der Germanistik und nur ein Master in der Germanistik. Und mein drittes Jahr von der Licence habe ich in Heidelberg verbracht, also jetzt in Deutschland. Und dort habe ich eine große Leidenschaft für Sprachgeschichte entdeckt. Denn ich habe Sprachkurse genommen für Mittelhochdeutsch, also das Deutsche aus dem Mittelalter. Das ist im ersten Semester gewesen und nur im zweiten Semester habe ich Frühneuhochdeutsch studiert. Das ist das Deutsche im 15. Jahrhundert, 16. Jahrhundert. Und da haben wir Texte studiert und ich habe einen super Dozent gehabt, der hat immer versucht, zu schauen, wer im Saal noch ein Dialekt redet. Also in Deutschland gibt es noch viele Dialekte. Und wir haben immer geschaut, wie aus dem Text kommt, denn im Text selber kann man sehen, von wie er kommt, in der Graphie und so weiter und so fort. Und das hat mich immer so fasziniert, richtig. Und dann habe ich gedacht, ja, ich will mal etwas darüber schreiben. Und dann hat mich der Dozent gefragt, ob ich meine Masterarbeit mit ihm in Heidelberg schreiben will. Dann habe ich ihm gesagt, es tut mir leid, aber ich will wieder auf Straßburg zurück, denn ich will Dialektologie studieren und eine Doktorarbeit in der Dialektologie schreiben. Und dann hat er mir gesagt, schreibe doch jetzt einmal einfach den Vergleich zwischen dem Frühneuhochdeutsch oder zwischen dem Mittelhochdeutschen und mit dem hittischen Elsässischen. Und so bin ich auf die Idee gekommen. Dann habe ich mich nach Kontakt mit einem Professor aufgenommen in Straßburg, der heißt Peter Andersen. Der ist zuständig für Mittelhochdeutsch und Geschichte und Literatur an der Universität. Und mit dem habe ich meine Masterarbeit geschrieben. Und er hat mir vorgeschlagen, einfach den Brand und einfach das Narrenschiff zu schreiben, denn es ist noch nicht linguistisch. Also, doch, es gibt ein paar linguistische Arbeiten über das Narrenschiff,
aber sie sind kleine Arbeiten. Und er hat gesagt, schreibe doch drüber und wir sehen, was es gibt. Und voilà. Es gibt Arbeiten über den Brand. Zum Beispiel, ich habe eine Doktorarbeit gefunden von einem Amerikaner, der hat über den Brand geschrieben, aber er hat den Spruch analysiert auch, aber er hat kein Elsassisch gekannt. Nur hat er nicht so vergleichen. Und ja, und ich finde mit dem Elsassischen, mit dem Vergleich mit dem hittischen Elsassischen, ich habe die Wörter phonetisch transkribiert auch, in der Phonetik von Hitt und in der vermutlichen Phonetik von Salomols, habe ich auch die Wörter, nicht alle Wörter, aber was man heißt, die Phoneme phonetisch transkribiert und dann habe ich mit der Rime können sagen, die Wörter rimen nicht, weil der Spruch jetzt sich entwickelt oder weil es gibt manche Fälle, wie ich keine Erklärung geben kann. Ich habe lange nicht Elsassisch geredet, wie so viele Leute, so viele junge Leute hier im Elsass. Ich habe zuerst Elsassisch nicht gelernt, kennt durch die Eltern. Ich habe noch Französisch in der Schule gelernt und in der Schule habe ich nur noch Französisch geredet und nicht Elsassisch reden wollen. Und noch im Lycée habe ich einen super Professor gehabt, einen Geschichtsprofessor, und der hat uns gesagt, er hat uns gefreut, rede noch Elsassisch und von wie heraus nachkommen. Und er hat mir zum ersten Mal die Wörter Bas alémanique du Nord, Bas alémanique du Sud, Haute alémanique und so weiter, Franzig, beigebracht. Ich habe sie gar nicht gekannt und er hat mir gesagt, vous parlez le Bas alémanique du Nord. Und ich habe gedacht, wow, das ist jetzt das ist gefetzt. Und dann habe ich später ein bisschen geredet und ich ganz nur gedenkt mir heute noch. Ich bin zu Abend heimgekommen und habe im Papa gefragt, kannst du mir gerade das Salz geben? Und das ist für mich so schrecklich gewesen, für den Papa eben so viel Elsassisch zu freuen, weil ich 18 Jahre lang kein Elsassisch mehr geredet habe und jetzt habe ich nicht, kannst du mir gerade das Salz geben? Und ich habe so hart Klopfen gehabt und das ist auch so ein Stress gewesen. Und dann bin ich auf die Universität gekommen und habe meinen ersten Kurs ist mit dem Dominique Huck gewesen. Das heisst Dialektologie kontrastive. Wir haben die Grammatik vom Elsassischen und die Grammatik vom Deutschen genommen und haben die zwei verglichen und geschaut, was Salve ist, was nicht Salve ist. Und seitdem bin ich nämlich rausgekommen von dem Elsassischen. Und ja, dadurch, dass ich auch Germanistik studiert habe, bin ich auch ein bisschen, ziemlich viel auch vom Deutschen beeinflusst in meinem Elsassischen. Und ja, voilà. Nun bin ich wieder zurückgekommen durch die Universität und durch den Geschichtsprofessor. Ja. Also, Dialekte hat es vor dem Hochdeutschen gegeben. Das heisst, Dialekte haben existiert seit der Dolomonen, seit der Franken, wie ins Elsass eingedrängt sind. Und nach Harten hat sich der Spruch so allmählich standardisiert, durch zum Beispiel den Luther, aber auch schon vorher, wenn zum Beispiel in Straßburg die Burier und die Mord gekommen sind, wenn sie die Armee vom Walter von Geroldsegg geschlagen haben, draussen in Hüsbarien, dann ist der Adel nämlich in Straßburg Meister geworden. Die sind rausgeschmissen worden, die Adligen, 1415. Dann sind die Burier an die Macht gekommen und die haben nur auf Deutsch geschrieben. Sie haben angefangen, auf Deutsch zu schreiben, für sich mit dem Adel zu distanzieren und ihren eigenen Spruch sur le devant de la scène, quoi. Oui, pour apporter leur langue sur le devant de la scène. À partir de 70, on parle d'Elsasser Deutsch, c'est-à-dire que les Alsaciens, avant, on parlait tout simplement de Deutsch. Ensuite, on a passé à Elsasser Deutsch pendant la période, et après, on a plus que parlé de Elsassisch, parce qu'on voulait vraiment marquer une distance avec ces Prussiens, avec ces Allemands. Donc, on a carrément enlevé le mot Deutsch et on est passé à Elsassisch. Geiler prêchait en partie en allemand. On a ses prêches, et puis on a aussi Thomas Murner, qui était un contemporain de Brandt, qui a été anti-luthérien, qui a aussi écrit en allemand. Il venait d'Aubernay, justement. Il y a une chercheuse qui s'appelle Marthe Philippe, qui a écrit sa thèse de doctorat, il me semble, sur le parler de Thomas Murner. Voilà. Je trouve qu'entre Brandt
et Thomas Murner, donc, qui sont contemporains. Hein. Murner est un peu plus jeune que Brandt. Il y a déjà dans les textes des changements dans les graphies. Alors, Brandt, il garde encore, enfin, on va dire l'imprimeur de Brandt, parce que c'est pas Brandt qui a imprimé son propre livre, c'est son imprimeur, à Bâle, garde les anciennes graphies, par exemple pour l'ancien I long du moyen allemand, ce qu'on a aujourd'hui encore en alsacien, on va pas dire mein, mais on va dire mine. Bon, on l'a raccourci entre temps, mais bon, le I est toujours là, on l'a pas diphthongé, comme dans le reste de la sphère allemande. Et par exemple, dans les textes de Murner, on ne va pas trouver min ou tin pour toi, enfin pour le tien, dein. Enfin si, on va les retrouver, pardon. On va retrouver la forme diphthongée en fait. Donc il y aura déjà eu une évolution entre le texte de Brandt et le texte de Murner en fait. L'éditeur de Brandt va garder les anciennes graphies, l'éditeur de Murner va passer aux nouvelles graphies entre guillemets qu'on va ensuite utiliser dans tout et qui sont encore utilisées aujourd'hui. Brandt, la première édition c'était à Bâle, après il y a eu X éditions. Murner, je ne sais plus où est-ce qu'il a été édité. Après, il y a eu ce qu'on appelle les Druckersprache, donc la langue des imprimeurs. Et ensuite, au bout d'un moment, finalement, c'est les imprimeurs qui, entre guillemets, imposaient leurs lois, qui ont créé une langue, bien sûr, pour se faire vendre. Parce que, voilà, pour se faire comprendre dans plus grand nombre, il faut bien adopter à un moment les formes qui sont comprises par le plus grand nombre. Donc, à un moment, il y a eu cette apparition des Druckersprache, donc de la langue des imprimeurs. Et finalement, ensuite, c'est eux qui imposaient petit à petit une certaine régularité, on va dire, dans les formes utilisées. On voit aussi beaucoup de littérature allemande. Voilà, bien sûr, forcément Gottfried von Straßburg, qu'on ne voit pas du tout en Alsace. C'est dommage quand même. Hein. Gottfried von Straßburg, qu'est-ce qu'on a encore fait Reinmar von Hagenau, le grand Minnesänger. On ne le connaît pas du tout en Alsace non plus, alors que l'autre côté du Rhin, c'est des rockstars. C'était des rockstars aussi au Moyen-Âge. Et... etc. Et je trouve c'est dommage qu'on les étudie pas en Alsace, que personne ne les connaît. Je donne des cours aussi à l'université, donc je donne un cours d'approche sociolinguistique de la situation alsacienne et un cours de littérature et civilisation en Alsace. Mes étudiants ne savent pas qui c'est Gottfried, ne savent pas qui c'est Reinmar, alors que de l'autre côté du Rhin, tout le monde sait qui c'est. Enfin, je peux être blöd, dass wir da im Elsass unsere Rockstar, unsere große Menschen nicht kennen und das auf der anderen Seite vom Rhein kennen sie alle und kennen sie Texte. Das Elsassische ist nicht nur die Sprache von den Bauern, es ist nicht nur die Sprache von Greviwitz zu erzählen und es ist überhaupt nicht die Sprache von den Nazis, denn das hört man doch heute, wenn ich spreche. Was ist dann das Elsassische? Ah oui, c'est la langue des Nazis. Ja, und meine Kollegin, die hat es auch noch gehört, das letzte, im ersten Kurs. Und ich denke, es ist schlimm, so etwas heute noch zu denken. Denn, voilà, der Gottfried, der hat im 8. Jahrhundert schon geschrieben, dann ist der Gottfried gekommen und so weiter und so fort. Das Elsassische ist nicht die Sprache von den Nazis. Sie haben es ja verboten. Enfin. Und ja, das, ich finde es ist wichtig, die Leute zu sagen, von wie sie kommen, von wie aus der Sprache, wie hier im Elsass geredet wird, herkommt und warum es so ist. Das finde ich wichtig. Die Leute um mich herum, die reden noch ein bisschen Elsassisch, die haben jetzt manche schon Kinder, sie reden Elsassisch mit den Kindern. Es gibt auch so Projekte mit Puppenschule und Krippe auf Elsassisch, und Immersion und so weiter und so fort. Ich denke, es kann eine Zukunft geben, wenn man es nur will. Wenn man nicht will, gibt es keine Zukunft. Und ich sage immer meinen Studenten, ein Spruch fliegt nicht so in der Luft herum. Das sagt auch meine Chefin, Pascal Eracht. Ein Spruch fliegt nicht so in der Luft herum. Ein Spruch ist da, weil sie geredet wird, weil Leute da sind, wie sie reden. Und das ist auch wichtig, das zu begreifen. Wenn kein Mensch nämlich einen Spruch redet, sei es jetzt Elsassisch, Französisch, Deutsch oder Hopi oder weiss der Teufel was, verdirbt der Spruch und sie geht aus, sie stirbt. Aber wenn ein Wille da ist, wenn die Leute weiterschreiten, lebt sie weiter. Ich meine, das Elsassische oder das Deutsche, oder wie man es nennen will, existiert seit alle Monaten. Man hat sie nicht frisch geschrieben und so weiter und so fort. Sie ist
geredet worden. Punkt. Und sie ist bis zu unserer Zeit angekommen. Und ich denke, sie können noch wieder schlafen. Wir müssen nur wählen und nur reden. En Allemagne, on n'a pas du tout ces représentations-là, en fait. Et quand j'ai demandé dans un de mes cours la semaine dernière, alors qu'est-ce que c'est pour vous l'alsacien, j'ai vu quelques réponses. C'est la langue des vieux, c'est la langue des ploucs, c'est la langue des vieux du village. Bon, je m'attendais un peu à ce genre de remarques. J'ai 2 autres étudiants qui lèvent la main. J'ai entendu qu'ils étaient allemands. Je leur dis, vous êtes Erasmus? Ah oui, on est Erasmus. Alors j'interroge l'un qui me dit, ah oui, c'est un dialecte de l'allemand. Bon, très bien. Et sa voisine, qui elle aussi était allemande, qui venait de la même université, je lui demande, pour toi, c'est quoi l'alsacien? Elle dit, c'est tout simplement la langue qui est parlée ici, comme on parle n'importe quel dialecte en Alsace. En Allemagne, pardon. Et là, je leur ai dit, et là, j'ai commencé mon cours avec ça, j'ai dit, vous voyez, non, on a 2 représentations. Et en fait, j'ai un cours en fait, où je ne fais pas que de la représentation, mais où je fais de l'approche sociolinguistique, en fait. Donc on part du contexte historique pour voir, justement, on part des Celtes. Et on arrive jusqu'à de nos jours pour voir comment le contexte historique a finalement influencé le choix des langues, enfin le choix, ou pas le choix des langues en présence en Alsace, en fait. Et là, je leur ai dit, vous voyez, une langue, on peut lui donner n'importe quelle signification, tout dépend de la conscience qu'on a de sa langue, tout dépend de ce qu'on raconte sur sa langue. Les 2 étudiants allemands qui ont levé la main, ils ont dit c'est un dialecte de l'allemand, et puis l'autre il m'a dit c'est tout simplement la langue historique. Et en Alsace, on a cette représentation de la langue du plouc, de la langue du paysan et de la langue pour faire des blagues, quoi. Tout dépend de ce qu'on en dit, en fait. Tout dépend de ce qu'on dit de sa langue. De Stolz auf die Sprache, denn wenn ganze Gesellschaft denken, ah ja, das Elsässische, egal, enfin, gleich Sprache von den Nazis, kann man nicht stolz sein. Und wenn es falsch ist, aber l'imaginaire, la perception, was man auf Deutsch Perzeption heißt, oder la conscience, gerade von der Sprecher, wenn die falsch ist, kann man nicht stolz sein, wenn man denkt, meine Sprache ist Sprache von den Nazis. Aber wenn man wieder weiss, wie aus man kommt, kann man wieder stolz sein. C'est wichtig. Moi, je pense qu'il y a beaucoup qui passent par la langue aujourd'hui en Alsace. Parce que, pareil, dans mon cours, je demandais à mes étudiants qu'est-ce que vous entendez par culture alsacienne. Tout le monde m'a dit la langue, la langue, la langue. J'ai l'impression que c'est ça qui prédomine aujourd'hui, la langue. C'est ce qui est de plus visible encore aujourd'hui. Parce que bon, on est en train d'arracher toutes les maisons alsaciennes, donc bon, ça, au bout d'un moment, ce sera plus visible non plus, à part dans les écomusées. Aujourd'hui, oui, le symbole le plus visible, je dirais, si on ne veut pas tomber dans le folklorique et dans la trappe touriste, à savoir Knack, Kuglopf, Cigogne et Géranium, ce qui est le plus visible et le plus authentique, on peut dire, c'est la langue. C'est ce qui est encore là. Après, c'est tout le background historique aussi qui fait que, je veux dire, en Alsace, ce qui fait la culture alsacienne, ce n'est pas que la langue et la cuisine. C'est ce qui nous en reste, malheureusement, aujourd'hui. Mais il y a tous les courants de pensée, il y a l'humanisme, il y a tout la mystique rhénane, il y a tous ces Minnesänger, tous ces chanteurs, comment dire ça, les poètes courtois, là, les troubadours, pardon, je cherchais, qui ont existé au Moyen-Âge, qui font partie de cette culture, mais dont aujourd'hui on n'est plus conscient. Alors certaines personnes en sont encore conscientes, d'autres estiment que la culture, ce n'est plus que la langue et la cuisine. Voilà. Alors si c'est bien, si c'est pas bien, c'est pas à moi de décider, mais j'ai l'impression que c'est ce qu'il en reste aujourd'hui. Et une certaine forme aussi de représentation aussi de la langue au théâtre. Voilà, on prend une langue pour amuser la galerie, mais par contre, il ne faut surtout pas la parler dans la société, quoi. Alors au théâtre, oui, là, on peut se marrer, quoi. On peut faire des émissions en alsacien, de télé, on peut faire de la cuisine, de la radio. Mais finalement, la parler en famille ou la parler dans la rue, voilà, on ne trouve plus beaucoup. On le trouve encore dans certains endroits, mais voilà, comme dirait Dominique Huck, l'alsacien est devenu langue de représentation. Elle est là pour représenter, mais finalement, elle est plus beaucoup utilisée à autre chose que de la représentation, en fait.